Ich bin kein Mensch, ich bin Dynamit, schreibt Friedrich Nietzsche über sich selbst. Und tatsächlich hat Nietzsche mit der Sprengkraft seiner Gedanken alle ihm nachfolgenden Generationen beeinflusst und geprägt. Er übt fundamentale Kritik an der traditionellen, vor allem christlichen Moral und entwickelt radikale neue Ideen über die Natur des Menschen, die Bedeutung von Moral, Wissenschaft, Kultur und Gesellschaft. Einen ersten Überblick über Nietzsches Leben und Werk erhältst du in diesem Video. Friedrich Nietzsche ist ein deutscher Philologe und Philosoph. Er wird am 15. Oktober 1844 als Sohn eines evangelischen Pfarrers in Preußen geboren und streng lutheranisch erzogen. Seine Schwester Elisabeth kommt 2, sein Bruder Ludwig Joseph 4 Jahre nach ihm zur Welt. Friedrichs Kindheit ist vom strengen Protestantismus des Elternhauses geprägt. Schon früh zeigt sich sein literarisches und musikalisches Talent. Nicht nur der Vater, auch der Onkel und Großvater sind Pfarrer. Friedrich soll diese Karriere ebenfalls einschlagen und tatsächlich wird er später ein Semester lang Theologie studieren. Als Friedrich 5 Jahre alt ist, stirbt sein Vater, ein Jahr später sein jüngerer Bruder. Die Familie zieht um und von 1850 bis 1856 lebt Friedrich in einem reinen Frauenhaushalt mit seiner Mutter, seiner Schwester Elisabeth, der Großmutter, 2 unverheirateten Tanten und dem Dienstmädchen. Mit 14 Jahren wechselt er an das Elite-Gymnasium Schulpforta. Er ist ein sehr guter Schüler, in seiner Freizeit schreibt er Gedichte und komponiert. Eine besondere Begabung zeigt er für die alten Sprachen und Deutsch. Ab 1864 beginnt Nietzsche an der Universität Bonn sein Studium der klassischen Philologie und der evangelischen Theologie. Er ist fasziniert von den Werken der Junghegelianer, liest unter anderem Das Wesen des Christentums von Ludwig Feuerbach. Nach nur einem Semester bricht er sein Theologiestudium ab. 1865 wechselt er an die Universität Leipzig. Der junge Nietzsche ist besonders von der Philosophie Arthur Schopenhauers beeindruckt, distanziert sich aber später von dessen Pessimismus und Mitleidsethik. 1868 trifft er das erste Mal auf den Komponisten Richard Wagner. Es entwickelt sich eine Freundschaft, die 8 Jahre andauert. 1869, im Alter von 24 Jahren, wird Nietzsche ohne vorherige Promotion außerordentlicher Professor für klassische Philologie an der Universität Basel. In Basel legt er seine preußische Staatsbürgerschaft ab und bleibt fortan staatenlos. 10 Jahre später muss Nietzsche aus gesundheitlichen Gründen seine Lehrtätigkeit beenden. Von diesem Zeitpunkt an unternimmt er viele Reisen, vor allem nach Italien und in die Schweiz, weil er hofft, dass sich das dortige Klima günstig auf seine verschiedenen Krankheiten auswirken würde. Mit 45 Jahren erleidet Nietzsche einen geistigen Zusammenbruch. Den Rest seines Lebens verbringt er als Pflegefall, zunächst in der Obhut seiner Mutter, dann seiner Schwester. 1900 stirbt er im Alter von 55 Jahren. Nietzsche übt in seinem Werk scharfe Kritik an Moral, Religion, Philosophie, Wissenschaft und bestimmten Formen der Kunst. Besonders kritisiert er das Christentum. Er entwickelt keine systematische Philosophie und drückt seine Gedanken häufig in Aphorismen, in knapp gefassten, schlagkräftigen und geistreichen Sätzen oder Gedankensplittern aus, was den Zugang zu seinem Werk schwierig macht und unterschiedliche Interpretationen ermöglicht. Er ist nicht nur Philosoph, sondern auch Dichter und benutzt ganz bewusst eine poetische und kraftvolle Sprache. Philosophische Systeme lehnt er als starr und dogmatisch ab. Nietzsche möchte verschiedene Perspektiven erkunden und den Leser zum Denken anregen. Sein Misstrauen gegenüber einer einzigen systematischen Perspektive drückt sich in vielfältigen literarischen Formen aus. Neben philosophischen Abhandlungen verfasst Nietzsche Lieder, Dialoge, Aphorismen, Gedichte und Parabeln. Nicht nur der Inhalt einer Aussage ist bei Nietzsche relevant, sondern auch die Form der Darstellung und die Figur, welche die Aussage tätigt. So finden sich in Nietzsches Werk viele verschiedene Textfiguren und damit, neben der Stimme des Autors, viele unterschiedliche Stimmen. Der Wanderer, der freie Geist, der Einsiedler, das alte Weib, der Narr, der Weise, der Antichrist. Aussagen und Positionen sind bei Nietzsche an die Figur gebunden, die sie ausspricht. Aus diesem Grund wirken Nietzsches Texte auf den ersten Blick teilweise widersprüchlich. Zu einer Aussage findet man auch ihr Gegenteil.
Nietzsche möchte das Leben aus vielen verschiedenen Perspektiven heraus begreifen, was sich in seinem Schreiben und Denken widerspiegelt. Begriffe und Ideen sind nicht starr und eindeutig, sondern schillern. Nur in unterschiedlichen literarischen Formen und Kontexten können die vielen verschiedenen Facetten von Begriffen und Ideen sichtbar werden. Auch möchte Nietzsche seine Leser animieren, sich selbst ein Urteil zu bilden und die Ideen aktiv weiterzudenken. In seinen 10 Lehren vom Stil schreibt er, man solle es seinem Leser überlassen, die letzte Quintessenz unserer Weisheit selber auszusprechen. Nietzsches Werk wird klassischerweise in 3 Phasen unterteilt. Man unterscheidet den frühen, den mittleren und den späten Nietzsche. Die erste Schaffensphase von Nietzsche umfasst die Werke Die Geburt der Tragödie aus dem Geiste der Musik sowie die 4 unzeitgemäßen Betrachtungen. Aus Nietzsches Nachlass wissen wir, dass er zudem sehr viele handschriftliche Notizen verfasst hat. Besonders der Komponist Richard Wagner und der Philosoph Arthur Schopenhauer beeinflussen Nietzsche in dieser Zeit. Aus Nietzsches Verehrung zu Richard Wagner entwickelt sich eine persönliche Freundschaft, welcher er 1876 mit dem Text Richard Wagner in Bayreuth ein Denkmal setzt. Kurz nach der Veröffentlichung des Textes bricht Nietzsche mit Wagner, unter anderem, weil dieser sich dem Christentum zuwendet. In seinem Erstlingswerk Die Geburt der Tragödie aus dem Geiste der Musik setzt sich der damals 27-jährige Universitätsprofessor mit der antiken griechischen Kultur auseinander und entwickelt ein eigenes kulturelles Weltbild. Unter anderem macht er Sokrates für den Tod der griechischen Tragödie verantwortlich. Dessen Optimismus, die Überhöhung der Möglichkeiten von Vernunft und Erkenntnis, habe zum Tod der Tragödie und zum Untergang der griechischen Kultur geführt. In Wagners Musik sieht Nietzsche damals noch die Hoffnung auf eine Wiedergeburt der griechischen Tragödie. Das Werk wird vor allem von seinen Universitätskollegen negativ aufgenommen und schadet seinem Ruf als Philologieprofessor erheblich. Neben Richard Wagner verehrt der frühe Nietzsche Arthur Schopenhauer. In seiner 3. unzeitgemäßen Betrachtung bezeichnet er Schopenhauer als seinen Erzieher. Erzieher befreien laut Nietzsche ihre Schüler von Entwicklungshindernissen und ermöglichen es ihnen, zu sich selbst zu finden. Nietzsche schätzt an Schopenhauer besonders dessen Autonomie und Authentizität. In seinem Frühwerk teilt er noch wesentliche Inhalte von Schopenhauers Philosophie, vor allem dessen pessimistisches Weltbild und Ästhetik. Laut Schopenhauer verursacht der Wille zum Leben als blinder, unersättlicher Trieb alles Leiden in der Welt. Erlösung könne nur die Verneinung dieses Willens für einen kurzen Moment durch die Kunst, für eine längere Zeit durch Askese bringen. Dieses pessimistische Welt- und Menschenbild übernimmt Nietzsche in seinem Frühwerk. Die Welt ist für ihn nur als ästhetisches Phänomen gerechtfertigt. Sowohl von Schopenhauers Pessimismus als auch von dessen Mitleidsethik wird sich Nietzsche später distanzieren. In seiner 2. Schaffensphase löst sich Nietzsche von den Einflüssen Wagners und Schopenhauers und entwickelt seine eigene Philosophie. Diese mittlere Phase umfasst die Werke Menschliches, Allzumenschliches, Morgenröte und die fröhliche Wissenschaft. Nietzsche beginnt, traditionelle Moralvorstellungen, vor allem das Christentum, kritisch zu hinterfragen. Moral und Religion behindern seiner Ansicht nach die menschliche Entwicklung. Er betont die Selbstbefreiung und Selbstverwirklichung des Individuums. Der Mensch soll sich von gesellschaftlichen Konventionen lösen und ein authentisches Leben führen. In Menschliches, Allzumenschliches verwendet Nietzsche zum ersten Mal den aphoristischen Schreibstil, den er über viele Werke hinweg als Hauptstil beibehalten wird. Er entwickelt Ideen nicht mehr systematisch, sondern drückt sie in pointierten Sätzen oder Gedankensplittern aus. Der Leser muss sich sein eigenes Urteil bilden und die Lücken im Text füllen. Nietzsche ist enttäuscht von den ersten Bayreuther Festspielen. Er verspottet die Wagnerianer und distanziert sich von Richard Wagners romantischem Idealismus. Es kommt zum Bruch mit dem früheren Mentor. Gleichzeitig distanziert sich Nietzsche in Menschliches, Allzumenschliches von Schopenhauers pessimistischer Philosophie. 1879 verschlechtert sich Nietzsches Gesundheitszustand dramatisch. Er leidet unter schweren migräneartigen Kopf- und Augenschmerzen und muss seine Professur in Basel aufgeben. In den folgenden 10 Jahren kämpft Nietzsche mit gesundheitlichen Krisen, die er durch Aufenthalte in der Schweiz, Italien und Frankreich zu lindern versucht. 1881 erscheint das Werk Morgenröte, 1882 die fröhliche Wissenschaft.
In Morgenröte, Gedanken über die moralischen Vorurteile, wendet sich Nietzsche endgültig von traditioneller Moral und Religion ab, indem er deren Ursprünge und Werte kritisch hinterfragt. In aphoristischer Form untersucht er die historischen und psychologischen Wurzeln moralischer Überzeugungen und fordert eine Neubewertung menschlicher Werte. Die fröhliche Wissenschaft markiert den Übergang zum späteren Nietzsche. Konzepte wie Wille zur Macht, ewige Wiederkunft und Übermensch werden in dem Werk vorbereitet. Nietzsche kritisiert traditionelle Moral, Religion und Wissenschaft und betont eine lebensbejahende Haltung und die Freude am Schaffen, die durch den Tod Gottes ermöglicht werden. 1882 lernt Nietzsche durch seinen Freund Paul Rée die junge, intellektuell brillante Lou von Salome kennen. Nietzsche, Salome und Rée reisen gemeinsam und tauschen Ideen aus. Es entwickelt sich ein kompliziertes Dreiecksverhältnis. Beide Männer verlieben sich in die Frau. Ende 1882 kommt es zum Bruch. Nietzsche fühlt sich betrogen und isoliert sich zunehmend. Nietzsches letzte und produktivste Schaffensphase ist geprägt von radikalen philosophischen Ideen, einem prophetischen Stil und zunehmender Isolation. Sie endet mit Nietzsches geistigem Zusammenbruch 1889. In dieser letzten Phase entstehen seine Hauptwerke, also sprach Zarathustra, Jenseits von Gut und Böse, zur Genealogie der Moral, der Antichrist und Ecce Homo. Außerdem veröffentlicht werden Der Fall Wagner, Nietzsche kontra Wagner und Götzendämmerung oder Wie man mit dem Hammer philosophiert. Nach dem Bruch von Lou von Salome und Paul Rée ist Nietzsche zunehmend isoliert, hat kaum enge Freunde und lebt an wechselnden Orten, vor allem in der Schweiz, Italien und Frankreich. Sein nomadisches Leben führt Nietzsche wegen seiner schlechten Gesundheit. Er ist stets auf der Suche nach klimatisch günstigen Orten. Nietzsches Schreibstil wird zunehmend polemisch, prophetisch und provokativ. Er nutzt Metaphern, Aphorismen und eine fast religiöse Sprache, um seine Ideen zu vermitteln. Also sprach Zarathustra, ein Buch für alle und keinen, ist Nietzsches poetisch-philosophisches Hauptwerk. In 4 Teilen werden die Lehren der fiktiven Figur Zarathustra vermittelt. Das Werk führt zentrale Konzepte wie den Übermenschen, die ewige Wiederkunft und den Willen zur Macht ein, die das Leben jenseits traditioneller Moral und Religion bejahen. Zarathustra predigt die Selbstüberwindung und die Schaffung neuer Werte in einer Welt, in der Gott tot ist. Das Werk kombiniert prophetischen Stil, Parabeln und Aphorismen und gilt als Höhepunkt von Nietzsches philosophischem Schaffen. Auch für Nietzsche nimmt der Zarathustra eine Sonderstellung ein. In seinem autobiografischen Werk Ecce Homo schreibt er: Innerhalb meiner Schriften steht für sich mein Zarathustra. Ich habe mit ihm der Menschheit das größte Geschenk gemacht, das ihr bisher gemacht worden ist. Jenseits von Gut und Böse, Vorspiel einer Philosophie der Zukunft, hinterfragt traditionelle Moral- und Wertvorstellungen radikal. Nietzsche kritisiert die christliche Sklavenmoral und plädiert für eine neue aristokratische Ethik, die auf dem Willen zur Macht und der Selbstüberwindung basiert. Das Buch fordert freie Geister auf, jenseits binärer Kategorien wie Gut und Böse eigene Werte zu schaffen. In aphoristischer Form verbindet es philosophische Reflexion mit polemischer Kulturkritik und ruft auf zu einer neuen individuellen Werteordnung. Zur Genealogie der Moral, eine Streitschrift, untersucht die historischen und psychologischen Ursprünge der Moral. Nietzsche kontrastiert Herrenmoral und Sklavenmoral. Während die Herrenmoral Stärke und Selbstbejahung betont, entsteht Sklavenmoral aus Ressentiment und Schwäche, wie sie im Christentum verkörpert ist. In 3 Abhandlungen analysiert Nietzsche Begriffe wie Schuld, Strafe und das asketische Ideal, um die Dekadenz moderner Werte aufzudecken. Das Werk fordert eine Neubewertung der Moral im Sinne des Willens zur Macht und einer lebensbejahenden Ethik. Das Jahr 1888 ist eine äußerst produktive Phase, in der er in einem Schaffensrausch mehrere seiner letzten Werke, darunter Der Antichrist und Ecce Homo, verfasst. Der Antichrist, Fluch auf das Christentum, formuliert eine radikale Kritik am Christentum als lebensverneinender Religion. Nietzsche sieht das Christentum als Ausdruck von Sklavenmoral, die Schwäche, Mitleid und Unterdrückung natürlicher Instinkte glorifiziert und stellt ihm eine lebensbejahende, dionysische Haltung gegenüber. Er analysiert die historischen Wurzeln des Christentums und verurteilt dessen Einfluss auf die westliche Kultur als dekadent.
Er fordert eine Neubewertung der Werte im Sinne des Willens zur Macht. Ecce Homo, wie man wird, was man ist Nietzsches autobiografisches Werk, in dem er sein Leben, seine Philosophie und seine Werke reflektiert und sich selbst glorifiziert. Er blickt auf zentrale Konzepte wie den Übermenschen, den Willen zur Macht und die ewige Wiederkunft zurück und stellt sich als Vorbote einer neuen lebensbejahenden Werteordnung dar. Das Werk zeigt sowohl geniale Selbstanalyse als auch Anzeichen von Selbstüberschätzung und Exzentrik. Mit seinem poetischen und provokanten Stil fordert Nietzsche die Leser auf, ihr eigenes Dasein authentisch zu gestalten. Im Januar 1889 erleidet Nietzsche in Turin einen geistigen Zusammenbruch. Er fällt in eine vollständige geistige Umnachtung und schreibt keine weiteren Werke. Seine letzten Lebensjahre verbringt er als Pflegefall in der Obhut seiner Mutter, dann seiner Schwester. Seinen wachsenden Ruhm ab den 1890er Jahren nimmt Nietzsche nicht mehr wahr. Seine Schwester Elisabeth verwaltet seinen Nachlass, indem sie das Nietzsche-Archiv gründet und seine Schriften veröffentlicht. Sie verzerrt seine Gedanken und instrumentalisiert sie für ihre eigenen politischen Zwecke. Am 25. August 1900 stirbt Friedrich Nietzsche in Weimar. Nietzsches Schriften werden zu seinen Lebzeiten kaum beachtet. Sein Durchbruch setzt erst nach seinem Tod ein. Nietzsches Schwester Elisabeth Förster-Nietzsche veröffentlicht posthum das Buch Der Wille zur Macht, eine unabgeschlossene Sammlung von Aphorismen, die lange als Nietzsches Hauptwerk gelten. Das Werk enthält Fragmente aus Nietzsches Nachlass, die sein Konzept des Willens zur Macht als grundlegende Lebenskraft skizzieren, die alles Streben und Schaffen antreibt. Es umfasst Gedanken zu Philosophie, Moral, Kunst und Nihilismus, vermittelt jedoch durch die editorischen Eingriffe der Schwester ein verzerrtes Bild von Nietzsches Philosophie. Friedrich Nietzsches Werk beeinflusste Philosophie, Literatur, Kunst und Psychologie maßgeblich. Existenzialisten wie Sartre, postmoderne Denker wie Foucault und Psychologen wie Jung greifen seine Ideen auf. Sein poetischer Stil inspiriert Schriftsteller wie Hesse und Künstler wie Strauss. Später werden Nietzsches Ideen insbesondere vom Übermenschen und vom Willen zur Macht von den Nationalsozialisten entstellt und für ihre Ideologie missbraucht. Nietzsche gilt heute als Vordenker der Moderne. Seine Kritik an Moral und Religion sowie seine Betonung der Individualität prägen die moderne Philosophie nachhaltig. Durch seinen provokanten Stil, polarisierende Aussagen, den Missbrauch seiner Ideen und seine vehemente Kritik an Moral und Religion gilt Nietzsche auch heute noch als kontrovers. Was hältst du persönlich von Nietzsche? Welche seiner Werke und Ideen interessieren dich besonders? Wenn du meine Arbeit unterstützen und deine philosophischen Kenntnisse vertiefen möchtest, schau gerne im Shop vorbei. Dort findest du Zusammenfassungen, Prüfungsfragen, Unterrichtsmaterialien sowie die Skripte und Folien zu meinen Videoreihen. Viel Spaß beim Lernen und bis bald!